Ich dachte, er sei schon da. Wie man sich doch irren kann. Übrigens, was meinen Mann anbetrifft, so habe ich dieses Schmuckstück niemals gesehen. Für ihre Durchlaucht lügt Zacharias Semmelbein das Blaue von der Donau runter. Natürlich. Durchlaucht. Sie kennen meinen Herzenswunsch. Ein Herz haben Sie? Mein Name. Zacharias Semmelbein. Ich finde, er klingt ein bisschen kurz. Semmelbein. Kurz. Ich meine dazwischen. Dazwischen fehlt etwas. Zwischen dem Zacharias und dem Semmelbein. Drei kleine Buchstaben. Haben die Leute nicht recht, wenn sie sagen, der klügste Mann von Wien hat die klügste Frau geheiratet? Und finden sie nicht durchlaucht, dass es viel schöner klingt? Zacharias von Semmelbein. Von Semmelbein. Der Kaiser unterschreibt alle Adelspatente. Ich will sehen, was sich für sie tun lässt, aber versprechen kann ich nichts. Innigsten Dank, Durchlaucht. Sofort fahre ich in die Kanzlei von seiner Durchlaucht. Nachmittags. Der Kanzler ist beim türkischen Gesandten. Wie Sie wünschen. Sie ist da, Durchlaucht. Bringen Sie rein. Kommen Sie. Fürst Semischnowski hat mir schon viel von Ihnen erzählt. Brauchen Sie Karten? Durchlaucht, ich lese nur aus der Hand. Ah. Die linke, bitte. Über die Liebe durchlaufen.